Good morning. So, schöner Wintersmorgens habe von dir. En graag fand hem hier bij de kerk te komen en te zingen en metdelen en een beetje Gott zijn woorden aan kijken. We hadden een zeer fijne aanleiding, wat ons al veel geleerd heeft over onszelf en over Gott. En Paul zei het ook met wat we nu weer willen van reden. So, ik moet me jetzt mal über Judas fragen, waar het met hem stond, waar het schafft, vielleicht krijgt ze zeggen über Jezus, dat Jezus de 3 jaar met Judas top ging. En im Oude Testament, wanneer ik recht behouden had, als een prophezeiung, dat zegt dat hij wordt van zijn vriend betrayed, oder van zijn vriend wordt am überjuift naar de vriend. En dat stam krijgt maar dat we groot hielden. En zo wist God dat niet, wist Jezus dat niet. Als een mens, als een man, wat hij dat probably niet gewist had. Maar als God weet hij alles. En God weet ook alles van ons. En dat is meest niet te begrijpen, wo liebend en wo vol genoeg God is. Ons geen eeuwen, ons mensen geen eeuwen, en hoeveel chance hij ons geven, dat allemaal waar. En maar we weten dat ons leven dat rond over dem Tim eng. Meeste van ons denken zo dat die nog een stoot. Maar over dem dan komen al onze levens Tim eng en dan ja we ook niet God, maar dat wordt on changen. So dat is een zeer schöne leer, ook een strenge leer voor ons over Judas. En ik wil niet alles waarholen wat hij zei, maar mij weer dat veel weet. En dat we de genade hebben en God, zoals het in Römer 5 lezen dat. So fijne vers dat we ons gaan nu middag in de week waar even lezen, Römer 3 en Römer 5. En van wo God de deur heeft opgemerkt voor ons, der hem geloven nu aan te komen. So, wanneer we aan denken over nu God komt, wo kijken we daar aan, of wat kijkst du dan aan, wanneer je aan denkt aan nu God komt? Wanneer je aan denken aan Christen zijn, of verzieken christelijk te zijn, of wanneer we aan de eeuwigheid denken, of even wanneer we aan God zelf denken, een vrouw wat ik heb voor mijzelf, wo zijn ik hier, of wo doe ik de dingen wat ik doe, een grote part van ons leven, een grote part van onze aanstrenging, als nächste ding dat we schaffen met nu God te komen. En zo, wo doen we dat, oder wo gaan we om de met nu God komt? En ik denk deze week, een ding op een andere weg, vielleicht is wat zo wie wir. En zo, ik dacht, ik wil zien dat met dan op den zwei, ik geloof niet dat het nie gedanken is, maar vielleicht anders uitgelegd oder anders evalueerd gebracht is, wat we vielleicht manchmal willen. En zo, wanneer we aan denken aan nu God komt, wanneer we aan Adam en Eva denken, we weten Adam en Eva, wird wir in eerste Mose fingen, wir in de eerste Lied, de eerste Menschen, wat God merken deed. En ik glaube, wir zijn vielleicht mal alle Adam en Eva aufjanstig gewas. Denken wir so, wenn wir so eine Chance haben, ist was die haben. Nicht Gott mögt eine schöne Welt, einen schmacker Garten verernt, und da sagt er ernten an. Und sie werden auch vollkommen für Gott, sie werden vollkommen für sich untereinander, dass wir so erfahren. Und da denken wir, Gott kommt auch jeder, ich glaube, das sagt jeder Tag, uns jeder Mal ganz pünktlich, dass Gott nur kommt. Du am Gott, er kommt und er hat Gemeinschaft mit ihm. Und wenn ich das kann, Gemeinschaft haben mit Gott, dann weiß wir, dass es unser Seite denkt, dass es unser Ferne denkt, wenn wir Gott kann und wir können Gemeinschaft haben mit uns. Das ist das Ding, was uns Kraft geben wird an das Leben. Viele Leute leben christlich, aber sie haben nicht
geleerd wat mijn zelfs met God Gemeinschaft haben und da werden versuchen sie die Gemeinschaft von der Kirche zu nehmen oder lernen, dass die Prediger vor sich nochmal kämmern oder erst wer, was der geistlich hast, was sich nochmal kämmern ernten, aber wirklich, und was uns wirklich fehlt, dass selbst nur Gott zu kommen, selbst mit Gott Gemeinschaft zu haben und dass wir unsere Kraft herkriegen, der im Wort und der im Gebet und still sein für Gott. Und so Adam und Eva, die hatten Gemeinschaft mit Gott. Gott kam nur Ernt und Gott kam nur uns. Und so Adam und Eva, wenn wir an Ernt denken, dann sie hatten wirklich gesagt, nicht Gott unterbeiden, nicht? Like Adam hat kein Business, was ich kann sagen. Ich habe mal Gott, ich habe sehr geschafft, du hast mir diese Opportunity gegeben, ich habe hier das Business abgebaut, oder das Job abgebaut, hier ist das. Das ist, was ich für dich getan habe, nicht? Oder dit so viel Geld, das ich abgesaved habe in meiner Lebenszeit, oder dit so viel Geld, dit so viel Dinge, das Geld, was ich auch habe gegeben. Adam kann nicht sagen, Gott, ich habe all diese Ministry getan, ich habe all diese Menschen gehalten. Weil da wären keine Menschen zum Halten. Adam hat noch keinmal wem gehalten. Adam hat noch keinmal mit wem gebet und dem seine Route gegeben. Nicht? Und Eva auch nicht. Eva hat noch keinmal wem Multiden gebracht. Sie hat noch keinmal erst eine Dragelied ihre Kinder gewacht, wenn die das fehlen, oder die Predigerlied ihre Kinder, oder erst andere Dinge. Sie hat noch keinmal als eine Nurse vorn sie wird nicht eine Schullehrerin gewesen. Like, Eva hat all diese Dinge nicht getan, wenn wir keine Schulkinder, wir keine Nubers, was da fehlt, nicht zu halten mit ihren Kindern, was da krank werden. All diese Dinge hat Eva keinmal getan. Wenn wir keine Chance, und jetzt Gott kam nicht ernst, und sie haben ganz nur Gemeinschaft mit Gott. Und sie haben nicht mal Kleider an, nicht? Da würden sie denken, na, das hier sich euch Sünder, oder scheint davon reden, aber like, da wir nicht, da wir bloß sie selbst für Gott. Right? Sie hatten nichts zu bringen. Aber Gott kam einträchtig in der Erde und sie hatten Gemeinschaft mit Gott. Und so das ist ein Ding zum Andenken. Adam und Eva, sie hatten keinen Dienst getan, sie hatten kein Business abgetan, sie hatten kein Geld für gegeben, sie hatten keine Armelied gehalten, sie hatten noch nicht erst für mobile Pfoten. Sie hatten nichts Gott zu geben. Besitzt sich selbst. Und Gott kam, sie hatten eine sehr schöne Gemeinschaft mit Gott, ganz einträchtig. Wir fingen dort, so wie weit, dass sie versündigten sich, und dann werden sie von Gott getrennt, so geistlich gestorben. Und so, wenn wir weiten, was das meint, geistlich tot zu sein, das meint, ohne Gott zu sein, das meint, ohne Gemeinschaft mit Gott zu sein. Und da wird es Stück, wenn du ein Kind Gottes bist und du hast Leute, die kommen zwischen dir und Gott, die nicht mal Gemeinschaft hast mit Gott, dann weißt du, dass das ist something, was da missing ist. Und so, dass wir die träg haben, was du was träg nur Gott, du was träg nur Gemeinschaft mit Gott. Und so, manchmal, wenn wir in der Lehre sind, either als Kinder Gottes an den Zweig, wir haben Leute, die zwischen uns kommen, oder even, wir haben uns noch einmal bekehrt und wir segnen nur Gott. Da kann auf beiden Städten kann es handpassen, oder kommt darauf an, dass wir auf einmal mit Dingen nur Gott kommen. Was meine ich damit? So, ich habe hier ein paar Geschichten vom Alten Testament, kann weil ich mitlesen, wenn ihr wollt, oder ich lese in der Bibel, das ist in 1. Mose 10, Vers 1. Da finden wir eine interessante Geschichte von Aaron. Wir wissen Aaron, dass wir von Ägypten nach Kanaan moveden, das jede seine Zeit. Und ab der Reise, was da viele Jahre geht, da vierten sie das an von all den verschiedenen Opfern, von den Tabernakel, der Stiftshütte und all das. Wo sie Gott sollen anbeten, wo sie sollen opfern. Wir kriegen viel geschrieben, das fing wieder alle an die ersten Bücher von Mose. Und so Gott hat Aaron krieg beschrieben, wo er opfern soll. Er hat ihm 4 gegeben, wo er opfern soll. Krieg, wo sie das sollen. Aber wir zwei von Aaron seine Sehens hier, die deuten auf einmal anders.
hör mal nur das, 1. Mose 10, Vers 1, 2 von Aaron seine Sehens, Nadab und Abihu, nehmen Ehre Ponen, leden Glaut in Wehrrück durchnehmen und gingen damit an der Versammlung selbst. Aber sie haben dem Herrn sein Wort nicht beachtet und haben fremdes Glaut genommen. So Gott hat ihnen besonderes Glaut gesagt, kriegt geschrieben. Und diese Jungs, die haben über den Aaron seine Jungs, die haben nicht von bezieht, als wir bloß vom 4 Glaut genommen, zum Opfern für Gott. Und das kann Gott nicht annehmen. Dann fuhr in 4 uit von dem Herrn und verbrennt an, dass sie für dem Herrn sterben. Dann sagt Moses zu Aaron, das ist dort, was der Herr gesagt hat. Ich bewies mich als ein heiliger Gott an dich, dass ich mich nudren, und für alles Volk will ich verherrlicht worden. Und Aaron bleibt still. So, was wird Aaron hier gedacht haben? Das wird ein Ding sein, haben wir hier nicht das nie ein Priester. 2 von seinen Sehens haben sich verschuldigt mit dort vom Bonfire, vom Unkas, vom Disco. 4, als wir Glaut nehmen, da steht von das geschriebene Glaut. Und Gott braucht ihn durch Krieg plus Amt. Und er hat 2 feine Jungs verloren durch. Und Gott sagt, guck mal, die haben Gott lehrt das Volk hier was. Und das war ja in der Bibel mal fing, wenn Gott zum ersten Mal was anführen dat, dann fährt er sehr klar, sehr streng mit das an. Und das kommt mir sehr streng vor, aber das lehrt uns, was Gott hier sieht, ich bin ein heiliger Gott und ich will für das Volk verherrlicht worden. So dass ein Wasser war, ich will jemanden zu mir kommen, nicht mit fremden Vier. Und so, sie kommen hier bloß mit ihnen Stoff ab, wo sie würden nur Gott kommen. Dass wir nicht Gott sein war, dass wir war. Und bloß, sie kommen mit ihnen für nur Gott. Okay, das ist eine Geschichte, was uns ein klein bisschen vermult, wo wir noch haben wollen. Okay, hier ist noch eine Geschichte, das hat auch mit Opfern zu tun, das ist in 1. Samuel, Kapitel 13. Da hat wir letzte englische Message ein bisschen von Saul. König Saul, wo er von Gott oft kam, so als Judas Zeit. Und wir weiten, er wollte Krieg haben, und er wollte Feind führt jahren, und er war welchen, dass wir alle gut genug für ihre Titel. Und aber so, er lügt Samuel, der Prophet hat gesagt, er wird in der Zeit kommen zum Opfern, dass sie können am Krieg gehen, und das kam nicht. Und so, nu aber, das soll das dann bloß selbst. So, sehr ähnlich mit was wir hier gerade lesen von Aaron sehen. So, 1. Samuel 13, Vers 11 sagt, aber Samuel sagt, was hast du getan? Und Saul sagt, sagt, dass mir das Volk verloren hat und dass du nicht beinahe die gesagte Zeit kommst und dass die Philister sich an mich muss reiten mögen, dachte ich, die Philister wollen doch bei Gilgal kommen gegen mich und ich habe noch nicht dem Herrn am Haupt gefragt. Dann übernahm ich mir das Opfer zu merken. Aber Samuel sagt, dort hast du nicht tun sollen. Du hast nicht dem Herrn sein Wort gehalten, was er dir gegeben hat. Wenn du gehorsam gewesen wirst, dann hat der Herr dir in deine Nachkommen das Königreich auf einmal gegeben. Okay, so, wieso kann Saul nicht Gott am Haupt fragen? Manchmal wird wir vielleicht glauben, das muss der Priester, der Prophet tun. Bei David hat das Ganze und ein andere Lieder beten zu Gott. Und so, wieso betet Saul nicht nur Gott? Er glaubt, das fehlt an ein Opfer, dass er kann nur Gott kommen. Und er glaubt, dass er muss das Opfer tun, für ihn im Krieg ging. Und er hat sein Vertrauen auf Gott und auf Samuel verloren. Er hat auch von euer Leuten denkt, zwischen Arm und Gott kommen. Und so, in dem Fall hat er gesagt, okay, ich muss mit einem Opfer nur Gott kommen, ich muss das in Samuel kam nicht, so wie waren das dann nicht bloß down, wenn ich sage, meine Soldaten verloren mich und die Feinde fangen an rum zu moven, und was erst ein Tag, was das Krieg geben, und ich sage nicht rein, ich kann auch nicht Gott nach Haupt gefragt, oder wie ich sage, von Gott getrennt, sondern wo ich ihm ein Opfer, selten Opfer merken, dann mit dort nur Gott kommen und sagen, es heim nicht was annehmen. Okay, so das war ein menschliches Opfer, was nicht nur Gott seine Strafe wie, mit was er zu Gott kam, und Gott nimmt das nicht an. Okay, im Neuen Testament habe ich noch eine Geschichte. Und so, mir kommen all diese Geschichten nur ernst vor, und das ist diese auch, Ananias und Sapphira, die Geschichte kennen wir, das ist eine Apostelgeschichte, Kapitel 5, Vers 10, Vers 1, Apostelgeschichte 5, Vers 1.
als die Geschichte von Ananias und Sapphira, als eine Apostel in der neue Kirche, da wird angefangen hat, nur Pfingsten, und denen ging alle Rede her, und die Menschen, die geben Geld, sie verkaufen ihre Farms, sie verkaufen ihre Häuser und geben in ihre Kirche. Und man stellt die dort mal vor, wenn wir nicht mehr wollen Kirche bauen, und das wird bei mir an, Jan Farmer hat ein Quarter-Section Land verkauft und gibt das Geld in die Kirche. Und Jan hat dort eine Stadt verkauft und der gibt das Geld in die Kirche, nicht? Man, das ist das hier, der herging. Und da werden Mission getan, da wird Menschen, die arm werden, christliche Lieder an Kirchengeschwister, die nicht zu leben haben, die wird Geld gegeben von all das, die nicht Kirchengebiete bauen. Ich glaube, die ersten Kirchengebiete waren 300 Jahre nur Jesus Gebiet, wenn ich reich behalten habe. Und dort leben sie nicht, so kamen sie waren taub und dann waren Leute, die hatten was die hatten verkauft und die geben das Geld nicht, und das waren besondere Umstände. Ich glaube nicht, dass das unbedingt von uns verlangt ist, aber es wird vielleicht noch später, wenn wir das nochmal deuten. Aber wie würden sagen, das ist nur vollkommen, der nur abgebrachte Kirchenleben, wie wir können sagen. Die Lieder werden am 4 vergart, sagen wir manchmal. Okay, so an die Circumstances, dort wird diese Geschichte von Ananias und Sapphira passiert, das sagt jetzt ist das. Aber da wir in gewissem Mann, Ananias mit seiner Frau Sapphira, die seine Stadt verkauft. Und der hielt da, was davon trägt, was er dafür gekriegt hat, und seine Frau wusste das auch. Er braucht bloß ein Part davon, und überjäft das der Apostel. Dann sagt Petrus, Ananias, was kommt das, dass die sollten den Hort so ungehaft, dass die den Heiligen Geist verlierst in Wort von dort Geld, dass du von dem Lohn kriegst, für dich selbst geholt hast. Wie das nicht dient, die dort verkaufst, und als du dort verkauft hast, kannst du mit dort Geld dann nicht tun, was du willst. Was kommt dort, die dort an das Hort, das zu tun? Du hast nicht Menschen verlehrt über Gott. Okay, so, hier sind ein paar Dinge, ein bisschen Zeit not, als dass die Fiende kann uns Gedanken geben, nicht? Manchmal liegt wieder irgendwie, dass wir selbst haben alle Sorten beise Gedanken, und wir weiten uns meistens runter mit, und ja, das geht, even Christen beleben das manchmal. Und ein von den Feinden seiner Lehnissen ist, dass wir glauben, dass das sind alles unsere Gedanken. Das stimmt nicht. Dass wir bei Judas so, und das fingen wir hier, auf Englisch redet und sagt ein klein bisschen klarer, dass der Feind jäuft diese Dinge an. Und so, weil wir dafür abwehren, dass wir nicht auf einmal den zwei Hans Dinge annehmen, was nicht uns gehören. So, das ist ein Ding. Und dann werden wir dort bloß auf sein und dann Gott leben. Und so, bei hier ist es wieder, dass sie wollen auch ungesein sein in der Kirche, sie wollen auch für Gott ungesein sein, so sie werden aber jitzig, sie wollen das nicht alle geben, und so sie mögen hier bei einer falschen Schiene. Geben das so, wir haben auch unsere Stadt verkauft, oder unsere zweite oder dritte Stadt, und hier ist das Geld dafür, nicht? Und dann ist es Petrus sagen, er wird ganz akzeptiert, ganz gut sein, was wenn sie gesagt haben, okay, wir haben unsere Stadt verkauft und hier ist ein Drittel, wir wollen ein Drittel von dort geben, nicht? Das wird dann ganz okay, was. Aber sie kamen und geben das so, okay, wir haben das, wofür unsere Stadt wir mal billig verkauft, so hier sind $200,000. Und ja, so wir verkaufen das bloß schwinn. Mit den zwei kamen sie ab, hier ist das Geld von der Stadt, und der andere 200.000, die haben sie an der Bank neergelegt, oder jene andere Stadt aufgeteilt, was immer nicht. Sei nicht kriegt, was wir. So sie brauchen noch ein Opfer nur Gott, was sie wollen angenommen sein. Und so wenn wir denken, an nur Gott kommen, wo kommen wir nur Gott? Und so hier haben wir uns hostig drei Geschichten vorgeführt von Lied, was sie jähren wollen, angenommen sein. Sie wollen jähren für Gott und für Gott sein Volk angenommen sein. Und so kommen sie mit einem falschen Opfer. Wie fängt noch eine Geschichte? Ich hatte nicht in meinen Notespan, ich kann nicht die Schrift stehen. Ich habe uns vielleicht Luther nur lesen. Mir fällt hier in der Kirche bei ihr beim Singen. Wir haben auch diese andere Geschichte von, was Jesus vertellen, dass wir am Gerechtstag wollen der Lied sein. Sie wollen nur gerecht kommen, sie wollen sagen, guck mal,
wir haben die Darster gewuter gegeben, wir haben Fienried gedreven, wir haben all diese Dinge, die lässt jetzt, was wir alles getan haben, für die, nicht? Zodat ze zijn opkomen noem je recht. En zo, mij pauzat hier bij, kijk maar, dit is een lied, die komt met opfer naar God. Kijk maar God, dit is wat we hebben, dit is wat we hebben, dit is wat we hebben, dit is wat we hebben. Dit is deze lied wat we hier groot van lezen. En dat weet we daar, dat God noemt dat niet aan. Wat noemt God daar aan? Dat weer een lied wat er weer je komt. Waar we eerst mal hier wieder checken. So, ik had in Lukas 23 fing wir die Geschichte krijg van den anderen Mörder Kriets. Die kwam ook naar God. En nu zijn waar we dat mal lezen. Lukas 23 vers 33. En als zij bij de Schädelplatz kwamen, kriezigten zij am door. En ook de twee verbrecher, einem aan de rechte en einem aan de linke zijde. Dan zei Jezus, voordat verjaaf aan wilt zij weten niet wat zij doen. En zij tragen Laster om zich zijn kleider aan te delen. So Jezus wordt uitgetragen, zijn kleider wordt verdeeld en we kunnen aannemen de andere beide mörder, verbrecher, wat hetzelfde zijn passiert. En de mensen stonden en kijkten toe. En sogar de volksleider met de andere toe drijven een spaat over arm en zeiden, hij heeft anderen geholpen en wanneer hij Christus God zijn uitgewählte is, dan laat hem zich nu zelfs helpen. De soldaten drijven ook een spaat met arm en kwamen en bouwden arm zuren wien aan en zeiden, wanneer u de Judenkönig bist, dan helpt hij zelfs. En over arm wir in Griechisch, Latinisch und Hebräisch geschrieben. Das ist der König von den Juden. Dann las einer von den Mördern Krieg über ihm und sagt, wenn du der Christus bist, dann help dich selbst und auch uns. Aber der andere beschwächt ihm und sagt, fährst du nicht einmal Gott, willst du bist in dieselbe Verdammnis. Und wir kriegen mit Recht den Lohn, den wir verdient haben, aber das Mann hat nicht eingeschickt getan. Dann sagt er zu Jesus, Herr, denk an mich, wenn du an dein Recht kommst. Und Jesus sagt zu ihm, ich sage dir die Wahrheit, du wirst von dir mit mir im Paradies sein. So die Geschichte hier wie ihr schon, ist eine schöne Geschichte. So hier haben wir einen, und denk mal an das. Erst reden wir von Adam und Eva. Das Onkel hier Krieg ist Mann, ein junger Mann, was immer das wir, der wir Krieg. Er hat auch seine Kleider nicht mal an, seine Hänge werden Krieg festgenäht, da wir nicht wat hij nog kan doen. Hij heeft geen geld wat hij had. Hij was een mörder, hij was een verbrecher. Hij had niets en hij kon ook niets God geven. Hij was hier vast als hij te aanzicht kwam over God. Dat we niet denkt wat hij kan doen, wanneer hij ook nog wat wil. Dat we niets wat hij changen kan. Hij kan niet teruggaan naar hij moet recht leven. Hij kan niet zijn reputation, zijn naam nog maar voor zich oprecht te brengen. Hij kan niet het geld wat hij gestohlen had gaan terug te tollen. Hij kan ook geen business gaan opbouwen. Hij kan nog niet gaan mission doen of maar anderen gaan methelpen. Hij wil hier nu vastgeneld. Hij wil niets weer te doen. En zo, als hij nu te geloven kwam aan Jezus, dat nam Jezus aan. Hij zei te Jezus, Piet eerst zei, hij gelooft aan Jezus. Hij gelooft dat Jezus werkelijk weer. Hij gelooft dat Jezus God zijn zin weer en hij stond er toe dat hij een zinder weer en dat hij niets te brengen had. En dat is wat God van ons wil. Zie, bij ons is het werken zo en bij mij is het manchmal zo. Even ik wil leiden, oké, mijn boodschappen of mijn ramjereis of mijn eerst weer met wem te beden of vielleicht eerst weer aan een omzet en zo wie dat staat. Oké, dat zijn fijne dingen. En dat geeft me schijn, wanneer ik dat kan naar God brengen. Niet helemaal God, dit is wat ik alles gedaan heb voor die, kijk maar, niet. Zijn ik niet een Fenner, wirst je mij niet aannemen, wirst je mij niet helpen. Ik weet niet met wat van een ding du gleich naar God te komen. Vielleicht kan het even zijn, wanneer ik moet weer op hier met zingen, dan ben we dat. Kijk maar God, nu zend ik al niet meer, kan je mij dan nu aannemen. Wat zijn er, vielleicht some van ons ja dat zo van de familie wie we komen, of van de Kirchenrichtung van wie we komen, onze ouderen en grote ouderen, dat beroep we ons manchmal dollar op, is wat we geloven. En we komen met dat, kijk maar God hier, kijk maar, dit is waar ik zijn. We denken vielleicht niet krijgt de weer, maar dat is waaruit we denken dan.
manchmal. Aber was Gott will, handelt es uns selbst. Gott will die haben. Ein Vers in der Bibel sagt, Worten kommen und hängen heran. Und ich weiß nicht, ich kriege das im Sinn habe. Den zwei bei mir interessant, dass in Offenbarung 14, Vers 13 redet, kriege von das, von Gott kommen, dann sagt er, in die Menschen, die sterben, oder die kommen für Gott, in ihre Worten, kommen und hängen heran. Nu, dat is anders is deze lied wat Jezus zei. Niet te zeggen, maar dit hebben we gedaan, we hebben de buitenjaarste uitgedreven, we hebben de boete gegeven, we hebben de kranken bezocht, we hebben de im jail bezocht, we hebben al deze dingen gedaan. Dat hebben we niet fijne lied, dat neemt God niet aan. God wil aan die zijn zelfs komen en onze woorden komen ons heen aan. Zie, dat is een ganz andere weg van denken, want we ons zelfs kunnen naar God geven. We willen zelfs ons hart als wat God wil. God wil dienen zal. God wil krijg weer die best. Dat die wordt naar hem geven. En wanneer die dat werkelijk is, dan worden de woorden heen rondkomen. Dat is ganz klar. Maar dat is niet wie dat eerstens aangeeft. Römer 6 redt van, wie sollen ons God handgeven als een werkzeug, als een tool voor hem. Psalm 51, Vers 16 zegt es dit. Merk mij van mijn bloedschulden vrij, o God, o mijn God en Heiland. Dan word ik van die gerechtigheid zingen, o Herr, bewee mijn lippen, dan wordt mijn mond die te eeren loven. Du hast kein Gefallen an Opfer oder Brandopfer, das würde ich die bringen. Dat Opfer, dat Gott gefällt, als een gebrochener Geist. Een gebrochenes Hart wirst du, o Gott, nicht verachten. So wat Gott will handelt, als dat wie sollen, krijgt es wie sind. Es ist Arm und Eiferdeiden, und es ist Mörder und Kriegszeit. Sie haben nichts unterbeiden, sie kennen bloß Salz. Und wenn wir uns einmal kennenlernen, für Gott zu freien, nur um zu kommen, uns am Hand zu geben, krijgt es wie sind. Und von da wieder mit Gott zu gehen. Er wird uns halten, wir können mit ihm Gemeinschaft haben, so ist Arm und Eifer haben, und so ist es Mann und Krieg haben. So, weil wir unsere Ding, unser Opfer, was wir Gott bringen, weil wir den Hängeron bringen, weil wir nicht mit nur Gott kommen, das nimmt Gott nicht an. Jesus sagt, ich stehe bei dir und ich klappe an. Und wer immer der aufmerkt, nicht mich, sondern wir Jesus annehmen, das bloß auf und frei, das er ist. Und dem kommt er hinein und er wird Gemeinschaft haben mit denen. Und so, weil wir den zwei nur Gott kommen. Noch Gott ihn segnen.